Endlich ist Frühling. Was man bisher nicht behaupten konnte nach Schnee, Regen und Kälte. Und ich bin immer noch ein wenig warm angezogen. Und jetzt wird es noch viel, viel wärmer. Darf ich vorstellen, das Lagerfeuer to go. Meine neueste Kreation am nächsten Markt in Murten am 5. Mai könnt ihr es vor Ort begutachten. Ich stelle es euch jetzt mal vor. Das kann man auch noch damit machen, Marshmallows braten. Wir sehen uns in Murten.